Wieder sind wir in der Tierklinik bei Dr. Bob, dem früheren Chirurgen der Orthopädie, der vor die Hunde gegangen ist. Anästhesie? Anästhesie, Dr. Bob. Also ist denn diese Operation wirklich nur... Skalpell her. Nein, nicht das Skalpell. Nee, wir nähen erstmal so. Jetzt das Skalpell. Skalpell, Dr. Bob. Aua! Boah, wie lange sind Sie schon krank, Schwester? Wie lange? Wie spät ist es denn? Boah, es ist wirklich schrecklich mit Ihnen. Oh, Dr. Bob, Ihre Hände zittern. Ja, woran liegt das? Es sind meine Nerven. Ich bin überarbeitet und unterbezahlt. Das ist heute schon meine 10. Operation. Das hält ja kein Hund aus. Schon. Trotzdem müssen wir weiter operieren. Der Ärmste leidet an einem besonders schlimmen Schluckauf. Er muss voller Gas sein. Da, er ist in miserabler Verfassung. So, er ist in miserabler Verfassung. Und was ist mit mir? Denkt niemand an mich. Sie verlieren kostbare Zeit, Dr. Bob. Na und? Ich verliere auch den Verstand. Tag aus, Tag ein. Immer dieselbe Routine. Ich stecke bis über die Ohren in Schulden. Ich habe 5 Prozesse wegen Pfuscherei am Hals. Und das Einzige, was euch einfällt, ist aber Dr. Bob. Aber Dr. Bob! Wenn ihr nicht sofort aufhört, bin ich so weit, dass ich auf der Stelle explodiere. Damit wäre Dr. Bob am Ende und sein Patient ebenfalls. Schalten Sie trotzdem nächste Woche wieder ein, wenn wir Schwester Piggy sagen hören... Dr. Bob, Sie müssen sich jetzt zusammenreißen. Ich will es versuchen. Und flicken Sie den Mann wieder zusammen. Wenn ich nur wüsste, wie ich hier wegkomme.